Auf die Mini-Plätze, kleinfertig und los! Das ist ein Kinderspiel, ein witziges Kinderspiel. Dieser Windbrunner ist riesig. Schlagerfall! Wir sehen uns du und alt! Auf jeden Fall! Oh, Charles, jetzt war! Ich muss zu den Geschweden! Volle Kraft für euch! Na bitte, als Erste bei der Boat! Entschuldigt, Jungs! Ich hab auch noch! Oh, so boxig! Klapsa-Patti-Di! Wie kommt sie da runter? Ist der eine riesige Schüttworte? Das ist mein Kumpel Shildi! Hallo, Shildi! Halt! Halt! Passt doch auf! Shildi will doch nur spielen! Man sieht sich so neu! Ach ja! Es geht jetzt, bitte mal jetzt was! Hallo, Jungs! Upsi! Warte! Warte! Und die Flitzer nähern sich dem Haul des Tiers! Einen Zirkiaugenblicki mal! Müssen wir etwa in dieses Ding reinfahren? Na klar! Der Ball rollt aus dem offenen Ende am Schwanz! Piepel einfach! Na schön! Und los geht's! Tippt oder klickt hier für weitere Videos und seht eure Lieblingsfreunde auf Disney Junior!